Wilhelm Busch, Karneval Auch uns, in Ehren sei's gesagt, hat einst der Karneval behakt, besonders und zu allermeist in einer Stadt, die München heißt. Wie reizend fand man dazu mal ein menschenwarmes Festlokal, wie fleißig wurde über Nacht das Glas gefüllt und leer gemacht. Und gingen wir im Schnee nach Haus, war grad die frühe Messe aus, dann konnten gleich die frömmsten Frauen sich negativ an uns erbauen. Die Zeit verging, das Alter kam, wir wurden sitzsam, wurden zahm, nun sehen wir zwar noch ziemlich gern, die Sache uns an, doch nur von fern. Ein Auge zu, Mundwinkel schief, durchs umgekehrte Perspektiv. Ja. Ja.